Guten Morgen, schön, dass du da bist, um mit diesen Affirmationen deinen Tag mit Zufriedenheit, Harmonie und guten Gedanken zu beginnen. Die positiv formulierten Botschaften unterstützen dich dabei, deine Überzeugung und die Wahrnehmung von dir selbst und deinem Umfeld in eine optimistische, hilfreiche Richtung zu lenken, um zuversichtlich und mit Vertrauen in dich selbst in deinen Tag zu starten. Du kannst die Affirmation gern am Morgen in deinem Bett hören, während du dich auf deinen Tag vorbereitest oder wann immer du dir einen kleinen, bewussten Moment nur für dich schenken Ich werde dir nach jeder Affirmation etwas Zeit geben, um sie laut oder in Gedanken nachzusprechen oder sie einfach auf dein Unterbewusstsein wirken zu lassen. Ich entscheide mich heute dafür, zufrieden zu sein. Ich bin dankbar für alles, was ich habe und alles, was ich bin. Mein Leben ist erfüllt und wunderschön. Mit jedem Tag fällt es mir leichter, mich so zu akzeptieren, wie ich bin. Ich mag mich. Ich habe genug. Ich tue genug. Ich bin genug. Dieser Tag ist wundervoll. Ich entscheide mich für optimistische Gedanken. Ich lebe hier und jetzt und ich lasse die Vergangenheit hinter mir. Ich habe Vertrauen in mich und in meine Fähigkeiten. Ich bin stolz auf mich. Ich richte meine Aufmerksamkeit auf das Gute in meinem Leben. Ich bin den Herausforderungen dieses Tages gewachsen. Ich bin mutig und stark. Ich übernehme die Verantwortung für mein Wohlbefinden. Ich darf mein Leben genießen. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin liebenswert. Ich fühle mich sicher und geborgen. Ich verdiene es, gut behandelt zu werden. Jeder Tag schenkt mir neue Möglichkeiten. Ich glaube an mich selbst. Ich werde geliebt. Ich werde geliebt. Andere Menschen akzeptieren und schätzen mich, so wie ich bin. Ich verdiene es, geliebt zu werden. Liebe ist leicht. Ich bin zu jeder Zeit umgeben von Liebe. Das Leben sorgt für mich. Ich bin sicher. Ich darf mir selbst und anderen Menschen vertrauen. Ich öffne mein Herz. Meine Verletzlichkeit macht mich schön und stark. Ich darf meine Gefühle zeigen. Alle meine Gefühle sind wertvoll und dürfen da sein. Ich vertraue dem Leben. Ich folge der Freude. Ich öffne mich für positive Erfahrungen. Mut und Selbstvertrauen sind immer in mir. Ich vertraue mir selbst. Mein Körper ist mein Zuhause. Ich darf mich so zeigen und mich selbst so lieben, wie ich wirklich bin. Ich bin der wichtigste Mensch in meinem Leben. Ich mag mich. Mit jedem Tag fällt es mir leichter, mich so zu akzeptieren, wie ich bin. Mein Leben ist erfüllt und wunderschön. Ich bin dankbar für alles, was ich habe und alles, was ich bin. Ich entscheide mich heute dafür, zufrieden zu sein. Hör diese Affirmationen, so oft du magst und wann immer du sie brauchst. Und beobachte die positiven Veränderungen, die sich in dir und in deinem Leben zeigen werden. Ich wünsche dir einen wunderschönen Tag. Namaste Wenn dir das Video gefallen hat, abonniere gern kostenlos meinen Kanal, auf dem dich jede Woche neue Meditationen erwarten.